Die Firma Gangstersund dreht sich in Sachen... Gangster Jens, lasst um die Kontrolle. Fickt euch alle, ihr Hunde. Ihr kriegt einen Ficker ins Gesicht, ihr Bastarde, ihr Hunde. Gangster, Gangbang Jens. Mein Freund von der TV-Plauze, Jerome mit dem Tequila und so. Wir waren an Ostern in Frankfurt, an Ostern Freitag, am Karfreitag. War am Ersatzkasten halber Millimeter übrigens, gell. Aber er ist so, morgen an der Punktklasse um 6.43, gell. Wir sind auch alle da, gell. Was ist denn in Main passiert? Am Mainpark, da bin ich reingesprungen, weil der Hund... Der Hund ist ja froh, ne? Ich meine, die Klamotten waren nass, ich bin reingesprungen, wollte einen Hund retten. Der Hund war im Wasser, ist ja mehr rausgeschaut. Ich hab mir so einen abgewandt, ey. Ich hab's dann aber auch einfach abgezogen, Digga. Jetzt kommt er mich schon wieder an die ganze Zeit, aber... Was geht bei dir, Digga? Was geht da? Was geht da? Was geht da? Alleine? Ja, für die Zeit. Ja, für die Zeit. Ja, für die Zeit. Ja, für die Zeit. Die Chiwattos? Wie denkst du, Jens, Chiwattos? Ah ja, Jens. Dann würde ich mal sagen, Jens. Alles Gute. Zum Geburtstag. Zum Geburtstag, viel Glück. Hast du Geburtstag? 1908 nach 1970. Bist du Jungfrau? Ich geburtstag. Ich geburtstag. Ich geburtstag meine Geburtstag nach. Bist du, stellen Zeichen, Jungfrau? Bist du, stellen Zeichen, Jungfrau? Mehr Jungfrau, ja. Stärksam, hilfsbereit, kritisch und effektiv. Mit Trümmerfrauen tut man keiner die Frenzen. Ganz viel Einfrauen, sowas. Bist du eigentlich, von stellen Zeichen bist du Gangster? Jungfrau. Mehr Jungfrau. Stell Zeichen Einhorn, Gangster. Mehr Jungfrau. Stellen Zeichen Einhorn, Gangster. Mehr Jungfrau. Mehr Jungfrau. Mehr Jungfrau. Mehr Jungfrau. Geld Wan. Nehmfrau.